Bist auf dem Weg in die Bahnhofstraß, fix und fertig und total verrotzt. Kein guter Tag war's net. Du saufst dann aber schön und vergisst schön langsam alles, was war. Die graue Stadt lässt dich frieren als wenn. Hat so viel Leit, aber hat keine Seel. Hast ewig net kapiert, dass da nix für dich gibt, und du hättest es doch so sehr gewünscht. Du hast mal geglaubt, dass das so leicht wird. Hast immer gesagt, dass das so leicht wird. Doch du schaffst es, schaffst es grad net ganz. Nur noch ein Jahr, dann geht's dir gut endlich. Ein einziges Jahr, dann bist du zufrieden endlich. Doch grad läuft das Wasser über die Wand. Drunt in der Straß leicht ein Lichterl, er macht die Tür auf und er schaut dich so, er fragt dich, wo du warst. Du erzählst ein wenig und dann redst du über Gott und die Welt. Er träumt so oft von einem Haus am Land. Scheiß auf die Saufer und die Weiber allesamt, dann lässt er sich's gut gehen, da wo noch keiner kennt, und vergisst schön langsam alles, was war. Doch du weißt, das wird er nie schaffen. Du weißt genau, das lässt sich nie schaffen. Er ist ein Wanderer, der immer weiter geht. Und wenn du aufwachst, ist ein neuer Tag. Die Sonne scheint aber an einem neuen Tag. Und du gehst jetzt, du gehst jetzt endlich heim. Das war Baker Street von Gerry Rafferty. Und es ist ein ganz besonderer Song in vielerlei Hinsicht. Auf der einen Seite ist es einer der wenigen, wenn nicht der einzige Song, wo der Refrain, der Hauptteil des Songs, ohne Worte ist und dafür ein Saxophon-Solo obendrauf. Ohne Worte auch noch Saxophon obendrauf. Ist schwierig zu begreifen, dass sich damals in die 70er Jahre jemand gedacht hat überhaupt, hey, das ist eine gute Idee. Aber es war's. Grandiose Idee. Grandioser Song. Ich liebe diesen Song. Wann immer dieser Song im Radio läuft, aufdrehen. Ah, traumhaft. Gerry Rafferty, ich hab tatsächlich vom Gerry schon mal einen Song gecovert. Damals einen Song von seiner Band Stealers Wheeler oder Stealers Wheelers. Ich kann mir nie merken, wie man's ausspricht oder ob da ein S ist oder nicht. Aber die haben einen großen Hit gehabt mit Stuck in the Middle with You. Und den hab ich einmal übersetzt als Und du und ich mittendrin. Und du und ich mittendrin. Find's bestimmt irgendwo auf meinem Kanal. Umeinanderlegen. Und ja, jetzt war mal eine Solonummer vom Gerry Rafferty, ein schottischer Singer-Songwriter und Musiker und Multiinstrumentalist, der 2011 bereits gestorben ist mit Anfang 60 oder sowas, schweres Alkoholproblem leider gehabt. Ich glaub, aus verschiedenen Gründen. Ich glaub, keine so einfache Jugend gehabt auf der einen Seite, auf der anderen Seite aber auch sehr schlecht mit, also der wollte einfach nur Musik machen und ist irgendwie einfach mit diesem Bekanntheitsgrad und so weiter, mit dem Ganzen irgendwie, das hat ihm überhaupt nicht taugt. In diesem Song im Speziellen Baker Street, den ich übrigens übersetzt hab als Bahnhofstraße, deswegen, weil ma gedacht hab, Baker Street ist ein sehr, sehr normaler Straßenname in Großbritannien. Und dann haben wir gedacht, was wäre denn so ganz normal, weil Bäckerstraße, weiß jetzt nicht, hat jetzt nicht so den Klang für mich gehabt. Was ist denn so eine Straße, die es bei uns einfach fast in jedem Kaff gibt, irgendwo, eine Bahnhofstraße? Ist auf jeden Fall mit dabei und dann hab ich die halt gewählt. Und ja, genau, in dem Song beschreibt er halt einfach so, er ist zu diesem Zeitpunkt, als er den Song geschrieben gehabt hat oder geschrieben hat, war er bei einem Kumpel, hat er bei einem Kumpel gewohnt in London. Und, oder ich glaube, es war in London. Nagelt's mich nicht fest. Und da hat er dann, ja, da wollte er halt so irgendwie im Musikbusiness und in dieser großen Stadt irgendwie was reißen und sowas und hat halt einfach schnell gemerkt, das ist nicht mein Wieder. Und in der zweiten Strophe singt er dann darüber, wie er heimgeht, praktisch nach wieder so einem verrückten Tag in dieser Riesenstadt. Und sein Kumpel macht ihm dann die Tür auf und sie reden über alles Mögliche und sein Kumpel verzählt ihm von seinen Träumen, dass er irgendwann gerne mal am Land wohnen tät, weg von dem Ganzen, vom the booze and the one-night-stands. Und ja, es hat, ja, die Message hat was, der Song, die Melodie hat was, das alles passt unglaublich gut zusammen und kreiert so ein wahnsinniges Gefühl, was mir unglaublich gut taugt. Und ja, jetzt gibt's es auch auf Bayerisch. Ich hoff, dass es euch gefallen hat. Wenn ja, dann kommt's nächstes Mal wieder vorbei, wenn's soweit ist. Und vielen Dank an alle. Ich hab ja letztes Mal eine Umfrage gestartet im letzten Video von Kiss Rock and Roll All Night, ob diese Storys dahinter überhaupt gewünscht sind. Und es kam ein ganz großes, es echote ein Riesen-Ja hinaus. Deswegen lassen wir's so. Das Volk hat gesprochen. Ich halt mein Mai. Und bis, halt nicht mein Mai, besser gesagt. Und bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre. Servus.